Wenn ich das sehe, bin ich echt sauer. Polak-Level schreien White Power. Und wie ich dieses Scheißvolk hasse, seit man gehört Polaken zur arischen Rasse. Wenn man das sich die Bodenplatte mehr verdreht und das Deutschland sich auf der Marienburg erschlägt, dann zieht die Wehrmacht ihren Panzer in Fresserei und dann kehrt Deutschland Osten endlich wieder ein. Wisst ihr noch, im letzten Krieg, in 18 Tagen, haben wir sie besiegt. Sie schrien in einer Woche mehr in Berlin. Als Kriegsgefangene kamen sie noch schneller hin. Wenn mein Land sich